Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zum einem weiteren Meet for You Special Cut Stückli. Und heute haben wir etwas, oh, so Geiles. Ich habe hier ein herrliches bisschen Short Ribs und ich bin ja wirklich ein Spare Ribs Fan und wenn ich das hier so anschaue, es hat echt mehr Fleisch dran und es wird ein bisschen geil, habe ich das Gefühl. Oh mein Gott, los grillen! Das kommt jetzt hier rein und ich möchte mich gerne nicht verbrennen. So, jetzt kommen hier die Short Ribs in die Mitte. Das wird jetzt mal etwa 4 Stunden bei 120 Grad gegrillt und dann genossen. Nach ein paar Stunden auf dem Grill sind jetzt die Short Ribs nachher und die werden jetzt natürlich ultimativ getestet. Achtung, ich bin ja gespannt. Das ist jetzt mal ein Rib mit Fleisch dran und der Fleischgeschmack ist einfach der Wahnsinn. Und jetzt sind wir schon am Ende dieser Second Cuts Woche mit Meat for You und ich muss wirklich sagen, es ist so eine tolle Erfahrung gewesen, mit solchen Stücken etwas zu machen. Und es hat mir einfach wieder gezeigt, eben, ein Tier besteht nicht nur aus Filet, Rumpsteak und so weiter und so fort, sondern hat auch wunderbare, solche Stücke und probiert es aus. Es ist so fein und ja, es ist wirklich auch preislich einfach ein ganz anderes Thema. Also haut rein, heizt den Grill an und rein mit diesen Stücken. Herrlich. Merci vielmals und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen.